Die futuristische Mirai Human Washing Machine aus Japan sorgt für Aufsehen. In einer kleinen kapselartigen Kabine erleben Nutzer eine vollständige Körperreinigung in nur rund 15 Minuten, gefolgt von automatischer Trocknung. Ein feiner Nebel aus Mikrobläschen säubert den Körper sanft und porentief, ganz ohne Schrubben. Gleichzeitig sorgen Musik, Visualisierungen und Sensoren zur Vitalwertkontrolle für ein einzigartiges Wellness-Erlebnis, das laut Hersteller nicht nur den Körper, sondern auch die Seele reinigen soll. Die Hightech-Kapsel ist exklusiv und limitiert. Nur 50 Stück sollen zunächst produziert werden. Der Kaufpreis liegt bei über 3.300 €. Alle weiteren Infos findest du wie immer auf ue24.at.